Jawoll, servus zu Wreckshutter. Des is e kloines Indie-Horror-Game. Un des zocke mer jetzt. Ob mer's überleben, is e anners Thema. Auf geht's. Er sagt zu mir, halte W, um die Kamera zu starten. Ich starte. Oh. Hier bin ich auf Sendung. Und ich bin scheinbar da reinekommen, ha? Ach so. Auf Q kann ich mich auf die Seite lehnen, seht das? Bei E genauso. Und ich muss dazu sagen, ich spiel die ganze Sache blind, gell? Das macht die ganze Sache interessanter. Was sagt er? Ach so, eine Irrenanstalt. Wie passend. Das ist der beste Ort für eine Reportage. Oh Gott, ein Schakal. Was is denn das da? Das is der Schinken, ha? Das is die Räucherkammer. Was ist das? Ein Schlüssel. Wie nemm ich den? Take the key, jawohl. Nimm mit. Dann würd ich sagen, geh weiter, ha? T1. Das ist der Keller. Auf C kann ich kriechen. Weg das. Was ist denn das da? Schalter. Was? Ach so, Antenne Bayern. Und ihr Scheißprogramm. Ja, was ist denn das da? Das letzte Abendmahl, ha? Mit dem Teufel persönlich. Was ist das da? Was? Nemm mer mit. Keine Ahnung, was das war. Ja, sag einmal, Baby. Ich hab mich verlaufen. Kennst du dich da aus? Ich wollte eigentlich zum Supermarkt, aber jetzt bin ich in der Irrenanstalt gelandet. Was? Komm ich da rein, ha? Scheinbar nicht. Ja, sag mal, hab ich eine Lampe? Da ist ein stockfinster. Nicht, dass ich stolper. Mir irgendwas brich. Ja, da schau her. Nach oben. Und jetzt muss ich in den Luftschacht. Scheiße. Was kann ich? Auf R und T kann ich zoomen. Ich zoom einmal. Oh, wer liegt denn da? Der Großvater, ha? Seht das? Der Typ da vorne ist ebenfalls durch den Luftschacht gekrochen. Allerdings nimmer rausgekommen. Jetzt ist er fort. Was ist denn das da? Vier. Das ist eine Bedeutung. Was kann ich? Auf Shift kann ich sprinten. Ja, das merk ich. Gottes Willen. Ich hoff amal, ich muss net davonlaufen. Oh Mann, die bringen mich um. Was kann ich? V für Stealth. Was is das? Ach so. Mit V schalt ich meinen Herzschrittmacher ein. Wer stört? Ja, ja. Was sind das für Störungen, ha? Was hab ich denn für eine billige Kamera? Da diese Störungen. Was? Was möcht der? Ach so, seine Störungen. Da hätt er sich was Besseres kaufen müssen. Nicht dieses billige Klump. Jetzt bin ich schon wieder im Luftschacht. So einmal. Vielleicht ist das der Luftschachtsimulator. Kann auch sein. Was möcht der? Ach so, das weiß ich schon. Weg das. Oh Gott, endlich heraus. Ja, sag du mal. Krieg ich vielleicht einmal eine Knarre? Wer war denn das da? War das der Hausmeister, ha? Soll ich mich tarnen, ha? Mit dem Herzschrittmacher. Sag mal, muss der Typ dauernd durch die Kamera schauen? Was tu ich jetzt? Der Hausmeister ist da hinten gelaufen. Renn ich nach. Oh. Auf F hab ich eine Nachtsicht. Wobei. Kann vielleicht helfen. Hallo. Bin der Herr Reporter. Stealth, warum? Warum Stealth? Was bringt mir das? Seh ich nix mehr. Hey, was sind denn das für Gemeinheiten, ha? Ja, warte mal. Das ist eine Waffe, ha? Schön. Eine Krücke. Ja, die krieg ich nicht. Oh, Scheiße. Hätt ich gemeint, das ist eine Waffe. Ho, ho. Was ist das denn? Mit Stealth hab ich diesen Typen abwehren können. Das hätt die Krück auch da. Wenn ich ihr meinen Scheitel gezogen hätt. Ja, was ist das? Wer klopft? Was hat er gesagt? Ein Key. Ich hab kein Key. Ah, da schau her. Was ist denn das da? Painkiller. Ja, beide. Take the painkiller. Warum? Nicht, dass ich süchtig wär. Ach so, die Tür. Was Taser? Take the tape. Ja gut, wenn er meint. Keine Ahnung, was der gemacht hat. Ach so, die Nachbarn. Die trampeln in der Wohnung rum. Ja, wart einmal. Ein Key, nimm den mit. Was ist los? Soll ich mich tarnen? Und da haben wir die Buchstaben, sind die wichtig, ha? Da haben wir A, zwei J und ein B. Vielleicht ist es ja Code, ha? Man weiß ja nie. Die Painkiller, die lass ich da. Die braucht kein Schwein. Ja, was ist denn das da? Der hat sich verlaufen, ha? Der Kleiderständer. Gehen wir so weiter. Vielleicht sehe ich da mehrere. Wobei, da ist eh hell. Aha. Der Schreiner war schon da. Und wirft mit Stühle um sich. Schau mal da hinten. Ja gut. Das ist ein Angstmacher. Aber die Nummer zieht dich bei in Bayern. Wer stört? Ihr könnt's mich nicht sehen, bin getarnt. Dank meines Headshot-Machers. Ja, warte mal. Haben wir denn da einen Schlüssel, ha? Was möchte der? Was tue ich da? Ach so. Das. Lichtschalter. Ja, da haben wir ihn doch. Ja, nimm den. Wer grunzt? Wer war denn das jetzt? Ja, was ist denn das da? Ja, so, mein Kumpel, nimm den mit. Da ist einer, seht das? Seine gestinkerten Füße schauen durch. Bleib weg von mir. Warte mal. Aufpassen. Nicht, dass der durchdreht. Geh lieber zu dem Baby rein. Oh, er lädt. Er sagt zu mir, ich soll schlafen gehen. Und es ist 3 oder 5 Tage vor der Irrenanstalt. Ah, da schau her. Penny Hill Asylum. Und ich hab keine Kamera. Ah, verstehe. Ein Alkoholiker. Das hat er wahrscheinlich bloß geträumt, ha? Im Suff. Eine Kamera. Mit der Kamera bin ich im Penny Hill Asylum rumgerannt. Das ist mein Zuhause, ha? Ja, ich muss sagen, relativ rustikal eingerichtet. Was is dann das? Seine Autoschlüssel. Alter. Was hat denn der für Auto? Und er hat in der Wohnung eine Gasflasche, schau dir den an. Ein Wahnsinniger. Oh Gott, was ist los? War der Schnupfen? Wow, schön seine Küche. Ja, so geht nicht. Und er ist relativ langsam unterwegs. Soll ich sprinten? Oh Gott. So geht nix. Ja gut. So mach nix. Wie schaut's denn da aus? Ach so, darf ich nicht. Gottes Willen. Wow, schön. Wie in die 80er. DDR-Style. Ja, der sagt, er möcht ins Bett gehen. Wo hat denn der sein Schlafzimmer? Was ist denn das da? Eine Schatztruhe. Von der Schatzinsel. Ach so. Nicht die besten Dielen. Und da steht die nächste Schnapsflaschen. Alter. Ah, da schau her. Was soll das sein? Sein Schlafzimmer. Um Gottes Willen, schau dir das an. Eine Rumpelkammer. Ja, was ist los? Jetzt steht er im Bett. Das ist ein Albtraum, ha? Gottes Willen. Ja, und jetzt? Was möchte er? Weck mich auf. Nein. Jetzt schau ich erst mal da rein. Oh Gott, das ist ein Klo. Jetzt hätt ich gemeint, sein Schlafzimmer ist beschissen. Das Klo ist noch viel beschissener. Das Sauberste. Ja, warte mal. Das ist ein Mitbewohner, ha? So, da kommt er. Also nicht. Brett vorm Kopf. Alter, ich komm nicht raus. Jetzt. Tür zu. Der soll da drin bleiben. Ja, und jetzt? Was möchte er? K. Was hat denn K? Soll ich K drücken? Da geht nix. So, mei. Bin ich deppert? Grüß Gott. Muss ich noch bestellen? Irgendwas haben wir übersehen. Kennen Sie die aus? Wahrscheinlich nicht, wie die ausschaut. Ah, so, so, so. Ein Key. Nimm den mit. Die Schweine haben mich eingesperrt. Nicht brav, das. Ja, so mal. Tür zu. Dass er seine Ruhe hat. Und jetzt werde ich mal schauen, dass ich da rauskomme, bevor ich die Krise kriege. Ja, sag doch mal. Das ist ein stockfinster. Wahrscheinlich wird mich der was erschrecken, oder? Oh. Wart mal, geh weg da. Der blöde Wäscheständer. Die sind überall schon. Ja, wie komm ich da hinten? Oh Gott, was ist da los? Was für ein Saustall. Eine Messi-Wohnung. Muss am Fernseher Assi-TV schauen. Oh Gott, wo bin ich? Jetzt bin ich in der Gummizelle. Oh Gott. Haben mich eingesperrt. Ja, was tu ich jetzt? Was? Ah, verstehe. Ein Albtraum. Ein endloser. Oder ich wer wahnsinnig. Wegen dem Assi-TV. Jetzt ist der Abspann oder der Vorspann? Was kann da geben? Vielleicht geht's jetzt los. Wieso mal? Bei den Haxen rum. Braucht jemand Haxen? Ja, sag doch mal, an diesem Ende. Wach auf. Da liegt er. Wie niedlich. Ja, gut.